So wie der NIO ET7 soll eventuell auch der NIO ET5 schon Ende des Jahres nach Deutschland kommen. Auch mit einer 150 Kilowattstunden Batterie soll es ihn geben. Was NIO da technisch mit seinen Elektroautos raushaut, klingt schon fast zu gut, um bezahlbar zu sein. Deswegen schauen wir uns den NIO ET5 einmal genauer an und alles, was man zu der elektrischen Limousine wissen kann, seht ihr jetzt hier auf Project Drive. Der ET5 steht reichweitentechnisch seinem großen Bruder dem ET7 in nichts nach. Auch zum ET7 habe ich ein Video gemacht, den Link dazu findet ihr in der oberen rechten Bildecke. Etwas größer als der größte Konkurrent, das Tesla Model 3, kommt der ET5 daher. Auch bei der Optik kann man wohl nicht leugnen, dass man sich bei NIO vom Tesla inspirieren hat lassen. Zumindest was die Grundform und die Fensterlinie betrifft, ist die Ähnlichkeit sehr groß. Die Scheinwerfer sind als zweigeteilte Leuchten eingesetzt, also anders als beim Model 3. Am Ende der Motorhaube hat man sehr schmale Einheiten angebracht. Die Türgriffe sind versenkt, was der Aerodynamik dienen soll. Am Heck sieht man eine durchgehende Rückleuchte, die sich bis in die Seite zieht und die Stoßstange somit etwas höher wirken lässt als bei Tesla. Das angebrachte Diffusorelement sorgt für einen sportlichen Look. Der Innenraum soll laut NIO-Designer an Möbel und Mode erinnern, und das tut er. Alles ist an einem Platz, es wirkt im Inneren sehr aufgeräumt und dank des großen Panoramadachs sehr hell. Der Mittelpunkt des Innenraums ist der 12,8 Zoll Hochkant-Display. Er ergänzt einen Bildschirm, der sich hinter dem Lenkrad befindet. Mittig auf dem Armaturenbrett sieht man außerdem in das, vielleicht schon dem ein oder anderen bekannte, Gesicht des NIO-Sprachassistenten Nomi. Was die Materialien angeht, so hat man Teile der Stoffe aus recycelten PET-Flaschen hergestellt. Andere Kunststoffteile basieren auf Pflanzenfasern. NIO bestätigt, dass der Einsatz dieser Materialien die CO2-Emissionen bei der Produktion im Vergleich mit herkömmlichen Stoffen um 30% reduziert. Fast alle Oberflächen im ET5 können mit LEDs beleuchtet werden, die in jeder Menge Farben leuchten und sich an die Stimmung der Passagiere anpassen können. Wer möchte, kann eine AR-Brille ordern, die ähnlich wie ein Head-Up-Display funktionieren soll und perspektivisch die Anzahl der Bildschirme im Auto reduzieren kann. Also Tachostand und Navigationsanweisungen werden dort beispielsweise angezeigt. Wenn das Auto theoretisch autonom fährt oder wenn eine Ladepause eingelegt wird, kann über die Brille auch ein Film gesehen werden. Ob so etwas aber in Deutschland auch kommen soll, bleibt zu bezweifeln. Ihr könnt euch jetzt mit Juicify den THG-Bonus von 333 € für euer Elektroauto sichern. Und dieser Bonus wird sogar direkt in nur wenigen Werktagen ausgezahlt. Außerdem kann man einen Teil der Prämie spenden und Juicify verdoppelt eben diese Spende. Folgt dem Link in der Videobeschreibung, schlagt zu und weiter geht's. Der NIO ET5 ist 4,79 Meter lang, 1,96 Meter breit und 1,5 Meter hoch. 2,88 Meter misst der Radstand. Leer wiegt der ET5 2200 Kilogramm. Der Allradantrieb bringt es auf stattliche 360 kW oder 489 PS und 700 Newtonmeter. Damit ist der ET5 etwas schwächer als der i4 M50 mit 400 kW. Den Sprint von 0 auf 100 schafft der ET5 in 4,3 Sekunden. Damit ist der ET5 ein Zehntel schneller als das Tesla Model 3 Long Range, aber langsamer als der i4 M50 mit 3,9 Sekunden. Der Bremsweg von 100 km/h auf 0 beträgt 33,9 Meter. NIO setzt auf die oft verwendete Kombination aus einem Induktionsmotor vorne mit 150 kW und einem Permanentmagnetmotor hinten mit 210 kW. Das dürfte bedeuten, dass der vordere Motor nur bei Bedarf mit Strom versorgt wird, denn Induktionsmotoren lassen sich leicht stromlos schalten, was die Schleppverluste verringert. Den Stromverbrauch senkt auch ein SiC-Leistungsmodul, vermutlich eine Leistungselektronik mit Siliziumkarbid-Halbleitern. Der CW-Wert von 0,24 ist dagegen nur mittelprächtig, während der ET7 bei 0,208 liegt und damit fast das Rekordniveau des Mercedes EQS mit 0,20 erreicht. Genau wie beim ET7 stehen Batterien mit 75, 100 und 150 Kilowattstunden zur Auswahl. Bei dem größten Akku dürfte es sich um die von NIO angekündigte Festkörperbatterie handeln. Die Reichweiten nach CLTC liegen bei etwa 550, 700 bzw. 1000 Kilometer. Zum Vergleich, das Model 3 Long Range schafft 616 Kilometer nach WLTP-Norm, der i4 M50 liegt bei 510 Kilometern.
Daten zur Ladeleistung gibt es leider noch nicht. Mit dem NIO ET5 schickt der chinesische Hersteller seine nächste Elektrolimousine zu einem Preis von umgerechnet 45.600 € auf die Straße. Bucht man das Battery as a Service, Batterie mieten statt kaufen, reduziert sich der Einstiegspreis auf umgerechnet 35.900 €. Eine Besonderheit von NIO ist die Möglichkeit des minutenschnellen Akkutauschs an dafür vorgesehenen Wechselstationen, die man in Europa in Kooperation mit Shell aufbauen will. Ob der NIO ET5 sowie der ET7 auch schon dieses Jahr nach Deutschland kommen soll, ist nicht ganz sicher. Eventuell kommt er aber nur wenig später hinterher. Wie findet ihr den NIO ET5? Lohnt sich da überhaupt ein Upgrade auf den ET7? Sagt es mir gerne in den Kommentaren. Wenn euch meine Videos gefallen, lasst mir ein Abo und einen Daumen nach oben da. Vergesst auch nicht auf meinem Instagram-Kanal vorbeizuschauen. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao.